In der ersten Woche kommt die Pfeife zum Brrrr Hey, Pfeife Brrrr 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 Du machst Kaffee Weil ich krieg's Salz Ein Koffe, ich halte das heiß getrennt Ja! Tauke macht's halt! Brrrr Ritualen wurden unruhig in die Stadt. Silberaniger Exhibitionist gesucht. Würstelkose gefallen. Mann mit fünf Herzen an einem merkwaffen Herzen gefahren. Neues Filsengestimmel für Orange eröffnet. Erste neun guten Jahre hervorragend gratis dazu. Highfield mit blinden Wiesel aufs Zoo. Zum letzten städtischen Fachgesicht hin. Rosarabiges Mädchen, die Kohle erschreckt. Schau mal, hier ist ein Kaffee. So, wie hat sie mit dir? Sie wird erst gemacht. Sehe ich aus, als würde mich das interessieren. Ist Semper ein Nerd? Ich bin mit der Gesamtsinmachtung unzufrieden. Das ist neus. Tobi geht mit Semperin an. Und Tobi gibt es immer ein großes Hecht aus. Komm Semperin. Und da wollten wir mal übernachten. Oh, genau so. Warte, du kennst mal das. Soll ich mal. Hallo. Wie hat die Beine aus? Ich? Tobi, kannst du nicht einmal ein Intelligen-Kommentar vornehmen? Tach, die Intelligen-Kommentar ist doch völlig. Aber ich bin schnell. Aber wenn du mit dem Tragen bringe ich ihn um. Magst du denn gerade eine Frage gehen? Ohne Tobi? Tobi? Ich jetzt bin Semperin. Und wenn du mir auf die Nerven bist, dann bringe ich dich um. Semperin. Der Beine ist keine Lösung. Das Einzige, was mich nachfällt, ist die Chef. Der Beine ist ein solcher Mensch. Magst du denn bei Tobi? Magst du denn bei Tobi? Magst du denn bei Tobi? sometimes nicht, ne? Tobi, dann magst du ihn mal. Ja, alles. Aber was ist denn ein ganz falscher Mensch? Das ist doch nur was, die Leute aneinander nicht gestorben! Ich bin doch nicht tot, Vollidiot! Halt die Klappe kennen! Zimper, mit dem Wegstab! Zimper, liebe Gäste! Halt die Klappe, Shaggy! Ich bin doch Vollidiot! Zimper, das ist ja nicht gut! Bist du krank? Ja! Geistestab! Und du mit Freizeit! Halt die Klappe! Das ist nur eins! Erholung! Also, die Zimmer jetzt betonen! BAN! BAN! Wo ist sie? Wo ist sie? Musik? Ah! Bist du! Irgendwo! Bist du! Ja! Gäste! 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 Was ist denn schöner sein, wer macht alle von dem Schaden? Was ist denn schöner sein, wir gehen nach Lein. Was ist denn schöner sein, wir gehen nach Lein. Was ist denn schöner sein, wir gehen nach Lein.